So, wo wir gerade so schön im Unravel-Flow sind, schiebe ich direkt noch eine Folge hinterher. 3 Folgen mit dem gleichen T-Shirt. So ist das manchmal. So, wir haben das letzte Mal in dieser schönen Winterlandschaft. Schneebälle geformt. Und jetzt bin ich ganz gespannt, was jetzt kommt. Wieder aufs Klavier. Ein Klavier, ein Klavier. Okay. Ich mag das so gerne. Dann haben wir jetzt Rost. Rost. Wieder schöne Bilder. Wo ist das? Schweden? Dänemark? Ich glaube, da muss ich demnächst auch mal hin. Den zerrissene Shirt. Ne, was ist das? Let's give it a shot. Let's have a look. Drück, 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 kleiner Mann, drück. Der Schnee. Ja, man kann sich durchquetschen. Das könntest du nicht, mein Dicker. Plüschiges Kiro-Schatzi. So, okay. Also nach hinten können wir diesmal nicht. Wisst ihr, ich gehe mal gerne hinten gucken, ob noch was einzusammeln ist. Wupp, wupp, das Auto. Ich glaube, hier müssen wir was zum Jumpen bauen. Wir gucken mal ganz kurz, ob es da weitergeht. Nee, geht's nicht. Also, dann hoch mit uns. Hüpfene. Was kann ich hier tun? Wieso kann ich mich da anketten? Okay. Mist, I see. Also, anketten. Losmachen. Losmachen. Das ganze Seil bekommen. Wobei, anketten müssen wir jetzt nicht. Wir haben jetzt nur. Können es wieder losmachen. Können das ganze Seil mitnehmen. Es muss nur bis nach da hinten reichen. Diesmal reicht es auch, glaube ich. Es wird knapp. Oh, es hat gereicht. Es hat gereicht. Und weiter geht's. Hüppel die Hüpp, hüppel die Hüpp, hüppel die Hüpp. Nee. Da ist unsere Elster wieder. Vielleicht hilft sie uns ja bei irgendwas. Hallo Elster. So, muss man ein bisschen was trinken nebenher. Sonst schimpft der Stroh. Und neu voll machen. So. Ist dahinter was versteckt? Wir haben jetzt nämlich gelernt, dass die Geheimnisse manchmal hinter irgendwelchen Sachen versteckt sind, wo man nicht hingucken kann. Muss man einfach mal hinlaufen. Wie er läuft mit den Armen so über dem Schnee. Ich finde Schnee halt auch, wenn es kalt und so. Bloß nicht viel berühren. Flurr. Das fällt doch. Ich wusste es. Wow, nein, nicht zerquetschen. Nicht tot? Scheint nicht. Hier ist ein Geheimnis? Nee, anscheinend nicht. Aber meine Schnur ist jetzt zerwuschelt. Toll. Ich hoffe, ich komme weit genug. Noch sieht's gut aus. Oh! Das konnte ja keiner kommen sehen, dass das Ding mich von hinten zerdrückt. Böser Reifen. Oh. Wieso geht das denn jetzt nicht? Ich muss ein bisschen schubsen noch. Oder ziehen. Nee, ziehen kann ich auch nicht. Ich habe Angst. Ich habe Angst. Wieder hat es mich zerquetscht. Was mache ich denn jetzt? Okay. Aber ich muss einfach auf dem Reifen draufbleiben. Was haltet ihr denn davon, wenn er runterfällt? So. Shit. Mist!
Okay. Vielleicht hätte ich über das Auto drüber hüpfen müssen. Okay, ich glaube, ich hätte über das Auto drüber müssen. Das probieren wir jetzt nochmal aus. Ich da über das Auto drüber kommen. I can do it. Ich bin mir sicher, ich kriege das noch hin. Oh, oh, oh nein. Oh nein. Uff. Okay. So, mein Kabel hier woanders hin tun. Also. Wegen meinem Seil geht das nicht. So eine Scheiße. Das ist doch kacke jetzt. Was mache ich jetzt? Ja. Jetzt hat es mich von hinten zerdrückt. Okay, wir versuchen nochmal aufs Auto drauf zu kommen. Das war, glaube ich, so die schlauste Alternative, die ich so hatte. Ah, ja, guck mal, da hätte ich was schaffen können. Scheiße. Okay. Oh. Oder ich schieb diesen Reifen. Was haltet ihr davon? Den kann ich nicht schieben. Muss ich mich jetzt zerquetschen lassen, weil ich es nicht geschafft habe? Toll. Nein, ich will nicht, Sterbi! Okay, ich muss auf dieses Auto hochkommen. Also, das war der Plan. Okay. Da ist ein garstiger Vogel. Okay. Na, war doch easy! Mal kurz gucken, ob da unten ein Geheimnis irgendwas liegt. Ne, da ist nichts. Also noch hoch. Das war doch easy. Achso, nee, da wäre es gewesen. Einfach schwingen. Immer schwingen. Ist da unten nichts, was man aufsammeln könnte? Nee, ist nur Schnee. Oh nein! Oh nein! Und alles wieder zurück! Kein Kommentar, bitte. Kein Kommentar. Jetzt haben wir erst für die Autoreifen so lange gebraucht. Und jetzt fahren wir hierfür nochmal so lange. Egal. So. Das hat gereicht. Ja. Nice Garn! Damit wir wieder hübsch und voll aussehen. Volles Haar, volles Garn. Das rutscht doch jetzt bestimmt. Ne, rutscht nicht. Das vielleicht. Wow. Oh. Ja. Wieder was gelernt. Hier hätte man hüpfen müssen. Nein, das war nicht weit genug. Das war nicht weit genug hier. So ein Scheiß. Nochmal. Okay, ich schaff's. Hier läuft. Das ist so süß. Mit dem Hund draußen, kurzärmlich oder im Hemd. Wieder eine kleine Erinnerung für die Erinnerungskugel. Und frischer Garn. Da oben ist ein Secret, dann wird hier unten keins sein. Ein Secret. Das kommt vom Paladin, das Secret. Das ist ein Stück höher. Nein! Ich mir jetzt ernsthaft das genickt habe? Nein, habe ich nicht. Ich wollte gerade schon sagen. What the fuck? So.
Und jetzt? So, wie komme ich jetzt da hinten hoch? Gar nicht. Ist jetzt ein Trampolin-Ding hier? Nee, immer noch nicht. Hä? Ich verstehe es nicht ganz. Da unten ist nochmal ein Secret drin. So, wie kommen wir jetzt darüber? Ich check's nicht so richtig. Okay, das ziehen kann ich irgendwie nicht. Check's nicht, was muss ich denn tun? Ich hier doll durch die Gegend schwingen? Bringt das doch auch nichts, oder? Ich das da hinten nochmal an? Das war irgendwie alles nichts. Mein jetzt. Mein jetzt. Mal überlegen, wie könnte man das lösen? Also ich mache jetzt mal Sterne. Achso, die unten kann ich nicht Sterne machen. Ich wollte nochmal zurück. Ich kapiere es nicht. Und das hier ein Trampolin. Ah! Manchmal muss man es einfach 2-3 Mal probieren. Habe ich nicht vorhin auch schon versucht, ein Trampolin zu machen und es ging nicht? Mensch, da war wieder ein Vogel. Warte mal, was ist denn, wenn wir jetzt darüber schwingen? Können wir dann an das Geheimnis ran? In die Richtung schwingen. Sieht nicht so aus. Und von links nach rechts. Durch die Lücke da schwingen, aber vielleicht können wir da hoch. Lass ich mal weiter runter. Da unten irgendwas ist. Sieht aber nicht so aus. Ich glaube, da geht es nur steil runter. Also wieder hoch. Hoch. Runter. Hoch. Will ich mich da auf das Ding da hinten wirbeln? Da? Ja, ne? Als nächstes Mal lasse ich los. Oh, vorbei. Noch ein Stück höher? Oh nein. Okay. Ich dachte, ich lande dann auf dem Ding. Scheiße. Also ich lande nicht auf diesem Ding. Wieder was gelernt. Und mit dem komme ich aber auch nicht nach da hinten, oder? Nee. Okay, jetzt nochmal. Einfach schwingen, schwingen, schwingen. Beim nächsten Mal in die Luke. Und
Fluh. Und neues Garn. Oh, sind hier wieder garstige Kakerlaken, Ekellacken. Okay, ich muss es gar... Ah, ne, Erinnerung. Eine Erinnerung. Nee, einmal die Zeit, dass sie da hoch muss, okay. Okay, die kann ich nicht schubsen. Da hinten kann ich nicht entlang. Kakerlaken sind keine da. Ah, hier kann ich was durch die Gegend schieben. Zieht das nochmal? Kann ich auch darüber schieben. Ich bin mir sicher, dass das doof war, das da runter zu schubsen. Okay, passt auf. Nee. Schon ein Stück hoch. Nur ein Stück. Ein Stück darüber. So. Nee. Okay, was bringt mir das, wenn das da oben ist? Ich kann in dem ganzen Wageninneren rumlaufen. Und jetzt? Nee, du wolltest wieder nehmen. So, jetzt, pass auf. Nee. Rüber, also erstmal hoch. Jetzt drüber. So weit wie es nur geht. Und fallen lassen. Ups, ich glaube nicht, dass das da hätte hingehört. Scheiße. Okay, also. Nein! Okay, dann wieder hoch. Nur nicht so weit diesmal. Ein Stück noch hoch und ein Stück rüber. Nee, ein Stück hoch noch. Okay. Warte mal, ein Stück hoch noch. Und jetzt rüber. Okay, soll ich es jetzt fallen lassen? Kam ich denn bis nach da hoch? Ich check's nicht. Wohin kam ich genau? Autsch. Da kam ich hoch. Weil das Ding da im Weg ist wahrscheinlich. Oh nein, das ist ja ärgerlich. Okay, pass auf. Und zwar möchte ich, dass du
hier rüber gehst. Das reicht eigentlich schon. Das reicht eigentlich schon. Jetzt mal gucken, ob es jetzt reicht. Es war tricky, ja. Ist tricky. Bin mir nur nicht sicher, ob das das Richtige war. So. Puh. Nein. Ich muss nach oben rum, oder? Ich muss oben rum. Okay, kann ich hier irgendwie oben was tun? Nee, also dann kette ich mich jetzt an, seile mich ab, vorsichtig. Hat mich das Gitter jetzt gerade zermatscht? Ich glaube, ja. Da hat mich das Gitter zermatscht. Nee. Okay. Okay. Ich hätte einfach schneller darunter gemusst. Schnell. Schnell, schnell, schnell. Gefährliches Mördergaragentor. Was ist das für eine Erinnerung? Ein Müllwagen? Ein Rettungswagen. Hoffentlich ist da keinem an dem Gitter was passiert. Müllwagen, Rettungswagen, Abfallmensch. Das ist alles dasselbe. Das war gemein. Das war witzig. Der Abfallmensch mit dem Fleckenzebra. So, oh, oha. Okay. Was passiert hier? Oh oh. Oh oh, ich weiß nicht, ob ich da dazwischen geraten möchte. Eigentlich nicht. Wow! Okay. Maschinen sind doch was Gefährliches. So. Okay. Und jetzt? Weil ich sonst nicht da hochkomme. Okay. Ich brauche irgendwas, was ich da schubsen kann, was ich da dagegen drücken kann. Oh, jetzt bin ich wieder da. Da gehe ich hin. Nimm mal da hoch. Nimm mich mal da hoch. Was könnte ich denn dagegen schubsen? Sowas, aber das reicht nicht bis nach da drüben. Vielleicht kann ich dann irgendwie Knöpfe drücken. Das muss ich nur probieren. So. Ja, drücken kann ich auch nichts, ne? Okay, hier auf dem Gitter kann ich auch nichts tun.
komm mit. Ah, shit. Okay, pass auf. Na. Jetzt habe ich nur mein Garn gerade ungefähr 5-mal drum rumgewickelt. Ich hoffe, ich kriege das einmal hoch. Um mir ein neues zu holen. Bin mir nicht sicher. Ja, aber sieht gut aus. Das ist nur einmal darum. So. Und jetzt muss ich irgendwie da hinten hochschwingen. Das wird spannend. Das klappt ganz gut. So, ein neues Garn. Da sind wir wieder dick und flauschig. Schnell. Okay, ein Trampolin bauen. Ein Trampolin bauen. Hier rüber richtig. Ja, das sieht gut aus. Wow. Das macht mir ein bisschen Angst. Mir macht es ein bisschen viel Angst. Oh Gott, die Schrottpresse. Die Schrottpresse! Oh mein Gott, wie komme ich denn hier schnell durch? Ich habe Angst. Oh nein, ich muss hier raus. Oh Gott, ich muss hier raus. Oh Gott, ich werde zerquetscht. Was mache ich denn jetzt? Oh nein, guckt euch das mal an. Wie fies war das denn? Okay, was kann ich tun? Und dann ein Trampolin bauen hier? Komm schon! Trampolin bauen? Nee, kein Trampolin. Wie komme ich hier durch? Ah ja, okay, die Justiz kann ich anscheinend nach vorne stupsen. Ich weiß noch nicht, wie genau. Irgendwas zum Ziehen hier? Oh Gott, Panik-Mode! Ich weiß nicht, was ich tun muss. Okay. Kann ich hier unten dran vorbei? Kann ich nicht. Puff. Irgendwas ziehen. Okay. Oh! Alter! Da war bestimmt ein Secret drin. Liegen hier Garnfetzen. Oh Gott, liegen hier Garnfetzen. Oh nein! Ich hoffe nicht, dass es meine Verwandten sind. Oh nein, guck mal, das ist ein halbes zerfetztes Herz. Wo ist die andere Hälfte? Mäuschen! Er schläft halt. Ein halbes Herz haben wir bekommen. Okay. Das war schon wieder brutal. Für so ein schönes Kinderspiel. Brutal. Und Erinnerungen rein. Wir wollen gucken. Das heißt, wir haben wahrscheinlich noch ein Level für das Herz in der Mitte. Und es ist so schön. Immer noch. Rost. Alles geht zwangsläufig zu Ende. Irgendwann kommt die Maschine zum Stillstand. Unsere Wege kreuzen sich für eine Weile, aber wir halten alle haben alle unterschiedliche Ziele. Tja, kleine Käfer. Da wird alles zerrostet. Hallo Hundi! Ist das ein anderer Hund jetzt? Guck mal. Das ist ein Schäferhund? Das ist ein dicker Schäferhund, okay. Ui, wieso geht's dem so schlecht? Was ist denn da passiert? Man weiß. Nichts Genaues weiß man nicht. Aber wir haben das halbe Herz und holen in der nächsten Folge das andere halbe Herz. Und ich bin gespannt, ob das Ende ist und wie das Ende ist. Und habe ich letztes Mal schon gesagt, was noch so alles passiert. Ihr Lieben, bis zum nächsten Let's Play. Jetzt finde ich meine Maus nicht. Macht's gut.